Leute, herzlich willkommen von der Partyfront Außentransporter. Ich habe gerade mal die Grafik runtergeschraubt, nur auf HD, weil es da ein bisschen heller ist. Wir haben natürlich wieder einen sehr dunklen Club, ist scheißegal. Wir sind in der Zuckerfabrik Rostock. Hab so eigentlich mittlerweile, habe ich schon ein paar Mal Zimmer und Standard-Set dabei, 3 Subs, die EAW-Tops, bisschen Monitoring. Ja, wir werden heute ein bisschen Auto-EQ rumspielen und haben eigentlich einen schnellen, fixen Aufbau, aber ich hatte jetzt Bock mal wieder euch mitzunehmen. Ein bisschen filmen, dass mal wieder ein bisschen Material zusammenkommt. Auch hier werde ich wahrscheinlich von der Party gar nichts zeigen, weil ich auch einfach nicht da bin. Also klassisch ist bei mir halt Anlage quasi übergeben und dann wieder abholen. Ja, so ist eigentlich das zu 90% bei mir. Genau, gucken wir einfach mal, wo wir rauskommen. Ne? So, wir sind in der Location. Wie man hört, muss ich etwas lauter reden. Oft ist es natürlich der Fall, dass solche Locations auch für Proberäume etc. genutzt werden. Ist hier wohl eine Tür weiter. Die Deko-Jungs sind wie immer auch voll zugange. Allgemein hier der Club Zuckerfabrik ist, ja, hier sind wir eigentlich so ein bisschen groß geworden, muss man ehrlich sagen. Die ersten Psytrance-Erfahrungen. Und ja, auch hier sieht man mal wieder, ein Deko-Team sollte man sich nie sparen, weil da steckt halt einfach immer ein Konzept dahinter. Wenn ich überlege, ich habe mir auch mal ein paar Tücher geholt, das sieht halt nie gut aus, wenn man das einfach so hinhängt. Und hier ist halt, wie gesagt, echt Konzept hinter. Ich hoffe mal, naja, mit ein bisschen UV-Licht können wir das noch ein bisschen mehr Geltung zu bringen. Ja, hier vorne die 3 Bässe in der Mitte, im absoluten Schwarz, Monocluster. Tops ist hier immer ein bisschen blöd, ich kriege die vorhandenen Tops, das ist EV, auch relativ gutes Material. Guck mal jetzt hier nur minus 5 dB, aber das ist ETX 15P, das müsste sogar 3 Wege sein, glaube ich. Ich kriege die aber hier nicht runter, die haben die einfach festgegurtet, ne? Mit einer Kette richtig, kann ich meine Tops also nicht raufhängen. Das heißt, ich habe ein bisschen das Problem, dass ich hier scheiß Gangway habe. Also gut, hier laufen natürlich nur die DJs hoch und runter, aber ja, Airbrake wird hier so ein bisschen hinkommen. Ja, ansonsten ist das eigentlich ein easy Aufbau. Deswegen, nächster Schritt steht dann wahrscheinlich schon alles. Das war jetzt erstmal so ein bisschen vorgeplänkelt. So, fangen wir mal wieder mit ein paar Soundchecks an. Abteilung Goa unbekannt. Gucken mal, wo wir rauskommen. Die Bassecke. Oh ja. Sehr angenehm. So, ich laufe hier rum wie ein Heinzelmännchen, habe erstmal die Ohren frei gemacht von der Wintermütze. Ja, ich habe ja eigentlich schon wieder angekündigt, irgendwie groß jetzt Auto-EQ zu nutzen, aber was soll ich sagen? Es gefällt mir nun mal irgendwie meistens so, wie es ist. Und der Stand ist jetzt gerade... Achso, genau, übrigens ist es leider so, Netzteile mögen mich gar nicht. Mein WLAN-Router, dessen Netzteil mag auch nicht mehr. Deswegen kann ich jetzt leider nicht connecten. Auf LAN-Kabel habe ich jetzt auch keinen Bock. Ich zeige es mal vielleicht direkt am Display. Das ist ja beim DWX noch entspannt, weil man eigentlich alles sehen kann. Wir sehen jetzt der PEQ. Ist so ein bisschen was da hinten los. Seht ihr das? Es ist ein High Shelf ab 5,95. Okay, was habe ich mir denn da mal eingebaut? Minus 3,4 dB. Jo.
Das ist eigentlich so das Geheimnis. Limiter habe ich jetzt gute Werte gefunden, um nicht ins VPL zu jagen. VPL der EAWs, also die EAWs sind die Top-Teile hier, ist auf 56 gestellt. VPL der beste auf 121. So, momentan die Limiter-Einstellungen sind so, der High ist bei minus 22,6 und ein Over-Easy von 3. Beste auf minus 16 und gar kein Over-Easy, genau. Ja. Signalkette ist jetzt bekommen. Ich mache euch mal Licht an. Wir kommen aus dem Vorneck raus mit einem 6.3er Klinke auf Cinch. Ist nicht die geilste Lösung, aber auf kurze Strecken ist das definitiv kein Problem. So, und gehen hier in mein Amp-Rack rein. Da hat neulich jemand gefragt, was ich da für Buchsen benutze. Guckt unten mal in diese Titchers Thomann-List, da sind diese Buchsen drin. Entspannt ist nämlich bei denen, ihr müsst nicht löten können. So, ich kann nur gut reinlöten, aber nicht gut löten. Das heißt, die haben hinten auch Steckverbindung komplett. Ne, man hat dann hinten quasi ein kurzes Patchkabel und geht direkt in die Amps. So, Speakon ist hier noch Neutrik. Würde ich aber tatsächlich auch nur noch alles von Setronic nehmen, weil die alle vernünftig mit Schraubklemmen sind. So wie hier die Powercon-Fraktion. Habe ich einfach wesentlich mehr Vertrauen zu, muss ich ehrlich sagen. Ja, ansonsten kommen wir hier mit XRR und 6.3er Klinke aus diesem Mixer raus. Eine XDJ XZ 9. Ja. Gut, jetzt kümmern wir uns noch um Monitoring und dann haben wir es. So, starten wir nochmal mit einem Klassiker, wa? Nein. Der gute Moshtek. Wer ihn kennt, hat nichts verpasst. Junge, der knackt aber ordentlich hier. Zu viel Strom in der Nähe. Achso. Nochmal von vorne. Das ist das Schöne an Musik. Durftest du denn den Plattenspieler mitnehmen? Ich hatte es hier drin. Und da drin. Das ist das Schöne an Musik. Sie können sie dir nicht nehmen. Habt ihr bei Musik nie sowas empfunden? Ich habe es immer schon mal verlassen. Die kann du lassen. Später habe ich dann keine Tasche mehr. Da geht drin, so bist du los. So, hier ist es nicht verfügbar. Man muss noch nichts vergessen. Vergessen? Nicht zu vergessen, das ist. Auf der Welt nicht das Land. Ja, moin, einfach Werbung.